Hast du schon ein Regenbogen in schwarz-weiß gesehen? Kinder, die immer nur leise sind, das gibt es nicht. Hast du Träume, die du nicht erreichen kannst? Gefühle, die du niemandem zeigen darfst, die gibt es nicht. Dreh dich um, dann kannst du übern Tellerrand sehen, alles bunt. Muss nur ein Stückchen weiter gehen, ich spiel die Luftgitarre. Und wir singen und wir singen. Komm, lass uns die Welt bemalen in Regenbogenfarben. Wir wollen sie überall, Regenbogenfahnen. Komm, komm, lass die Welt erstrahlen in Regenbogenfarben. Man sieht sie überall, Regenbogenfahnen. Und wir sind sie überall, Regenbogenfahnen. Und wir singen und wir singen. Du-du-du-du-du-du. Ja!